Vogue 500 AC, hier in der Farbe Meteorolit Grau, dass wir etwas verändert haben, unserer Meinung nach eine Aufwertung für das Fahrzeug durch die dunkle Metallic Farbe dieses Dekor in Gold, angefangen vom Heckbürzel über dem Rücklicht, über den Tank gehend setzt sich das goldene Design vorne über den Kotflügel fort. Vielen Dank. Vielen Dank.